Wer den Feiertag im Freien verbringen will, der kann das ruhig machen. Der Tag der Deutschen Einheit zeigt sich teils sonnig, teils bewölkt, dafür aber trocken. Perfekte Bedingungen für einen schönen Herbstspaziergang. Der Feiertag zeigt sich von seiner wechselhaften Seite. Bei einem Mix aus Sonne und Wolken befinden sich die Temperaturen irgendwo zwischen 5 und 13 Grad, es bleibt aber trocken. Ab Freitag zeigt sich die Sonne immer seltener und der Himmel ist durchzogen von vielen Wolken. In der Nacht zum Samstag fängt es dann auch an zu regnen. Der Regen hält bis zum Samstagmittag an. Die Maximalwerte liegen bei 12 Grad. Am Sonntag wird es etwas freundlicher und die Sonne zeigt sich immerhin für circa 2 Stunden. Die Werte liegen zwischen 5 und 13 Grad. Am Abend beginnt es dann erneut zu regnen.